Wissenschaftliche Studien haben gezeigt, dass Schnarchen und nächtliche Atemaussetzer während des Schlafes, also sogenannte Schlafapnoen, dazu führen, dass der Kiefer die Spannung erhöht. Warum? Weil nachts eine Überlebensreaktion im Körper getriggert wird, damit die Atemwege wieder geöffnet werden. Denn was passiert, wenn wir schnarchen, wenn wir Atemaussetzer in der Nacht haben? Wir haben verlegte Atemwege und die werden durch eine erhöhte Spannung im Kiefer nach vorne wieder geöffnet und somit wird unser Leben oder Überleben gewährleistet. Und wenn Sie schnarchen, dann ist es jetzt an der Zeit, etwas dagegen zu tun. Denn die Hauptursachen des Schnarchens liegen nicht etwa im Übergewicht oder in falschen Gewohnheiten wie Alkoholkonsum am Abend, sondern in der Zungenposition und ihrer Atmung. Und diese beiden Faktoren lassen sich mit Joy Yoga sehr, sehr einfach verändern. Nicht nur das, wenn Sie selbst schnarchen und Ihr Bettpartner liegt neben Ihnen, dann riskieren Sie auch Kieferstress bei Ihrem Bettpartner, nicht nur bei sich selbst, sondern auch bei Ihrem Bettpartner. Warum? Weil durch die Dauerbelastung, durch diese Lärmbelastung, durch Ihre Schnarchgeräusche kommt es bei Ihrem Bettpartner, bei Ihren Liebsten auch zu einer Stressreaktion im Körper. Also es werden vermehrt Stresshormone gebildet und das führt wiederum dazu, dass sich auch der Kiefer anspannt. Somit kann ich sehen, dass 80% meiner Klienten, die unter Kieferstress leiden, entweder selbst schnarchen oder neben jemandem liegen, der schnarcht.